Wie habt ihr euch das erste Geld verdient? Ja, ich hatte eine Wanderdisco mit 13 mit Kollegen zusammen. Was für eine Disco? Wanderdisco. Wir haben so ein Gemeindehaus gemietet und haben Flyer gedruckt und Musik gemacht und haben Eintritt verlangt. Ich glaube, das war sogar mit Eislaufen. Ich habe dann schon ziemlich gleich irgendwie mal Schaulaufen gemacht, wo ich 150 Franken Gage bekommen habe. Mein erstes Geld habe ich verdient, einerseits mit Babysitten, andererseits bin ich wirklich in den Ferien, amig zum Beispiel eine Woche Schulhaus mitputzen. Mein erstes Geld habe ich mit dem Sport verdient. Als ich mich die ersten Rennen bin gefahren, habe ich dort je nach Platzierung jetzt, ja, vielleicht mal 20 Franken, 50 Franken oder je nachdem, was man gewonnen hat, hat es halt bei den 100er-Noten gegeben. Und in diesem Alter mit 15 oder 16 ist natürlich, ja, bin ich riesen stolz gewesen. Ich bin im Herdöpfle, das ist etwa mit 7, 8 bin ich zum Bauer, zu meinem besten Kollegen, und der herdöpfelt und dort habe ich Geld verdient, mein erstes Trinkgeld oder Sackgeld.